Niklas Walz, du kommst bald dran, du gehörst zu der Oscar-Crew. Ich finde es witzig, wenn du bitte deine Schnauze halten würdest, und wenn dein Leben zerstört wird, lachst du auch nicht die anderen über dich, also halt die Fresse. Okay, wenn sie innerhalb des Paars wieder antwortet oder irgendjemand anders, mache ich fast immer denselben Kommentar. Alle, die Niklas Walz schauen, deabonniert ihn, sonst seid ihr auch irgendwie infiziert wie bei Oscar oder so. Ja, endlich, jetzt kann ich mit den Kiddies Spacken reden. Steck ne Banane in dein Ohr. Was ist das für ein Bananenchor? Du wirst niemals glücklich so, verlierst allen Humor. Hallo meine Kameraden, willkommen zu diesem Video. Nach längerer Zeit, ich hab's gemerkt. Halt die Fresse. Ich kann nichts erkennen, Alter. Hey, was macht er? Hat er sich gerade umgebracht? Der hat sich ertränkt. Okay. Ah! Ah! Oh. Oh. So ein Scheiß. Nicht vergessen über die Lifehacks und haben noch ein TikTok kaputt ist und du brauchst schnell ein Das ist Stress, war jemals ständig erschöpft, gereizt, etwas namens Gehirnnebel. Immer gut. Müllentsorgung ist immer. Oh Mann! Ah! Also, eine Shotgun ist immer cool, aber eine Shotgun enthält auch Risiken. Es gab traurige Momente. Es waren die schönen Momente. Du wirst immer in unserem Herzen bleiben. Rest in peace, Dieter. Hallo, ich bin neu. Schweizer? Nein, Österreicher. Ich bin nicht so gesprächsfreudig. The fuck? Wollt ihr meine Freunde sein? Nee, nur wenn du Dickpics schickst. Wer ist doch scheiße? Ah! Oh mein Gott, Alter. Wo bin ich hier gelandet, Alter? Die unterste Schicht der Gesellschaft. Herzlich willkommen zu Ah, Fleischklopper ist eine Salami. Fleischklopper ist eine Salami. Im Leuchtturm wurde gerade ein bisschen randaliert. Ah! Puff, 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 puff. Headshot, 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 Headshot. Bitte alles hier reinpacken. Alles, was gut ist. Mann, du Stück Scheiße, Alter. Gott ist online. Fuck. Habe ich mich gerade selber gehauen? Ich bin schon wieder destroyed. Kevin, piss dich. Nein, Kevin, nein. Piss dich. Ich tu nichts! Warnschuss, Warnschuss. Okay, ich geh weg. Bitch. Ich darf nicht auffallen. Fuck. Ich will kein Geschenk. Da drin ist ein Kebab. Nee. Scheiße. Bin ja voll gut, Alter. Ah, ah Motherfucker. Scheiße. Mann, ich bin schon wieder verbrannt. Ich bin ein lieber Junge, ich bin Inno. Der Google Kevin. Lasst uns singen. Steige aus dem Bett. Dreh den Swag auf. Schaue kurz in den Spiegel, sag what up. Yeah, I'm got money. And money. Yo. Yo. Nein! Es gab traurige Momente. Hallo Chris. Hallo. Ja, was macht ihr gerade? Fleischkopper KOS. Wir nehmen gerade auf. Oh. KOS. Ja. Aber du bist jetzt leider in der Aufnahme, du kommst da nicht mehr so schnell raus. Ja. Scheiße. Blute, ich blute, ja, es brennt, es brennt, es brennt. Bist du 360 Grad Google. Okay, bist du bereit? Let's go to Okay, ich fange an. Du musst I don't Fuck, test es it, zählt nicht. I don't test. Wow. Dann mach ich schon mal. Wow. Ah, es brennt, 360 Grad Kugel. Ich hab nicht geschossen. Ja, doch. Ja, genau. Das würde ich an deiner Stelle jetzt auch sagen. Oder Felix. Ich bin gerade an Fallschaden gestorben. Ich bin ein Loch runtergefallen. Ah, ich bin tot. Mann, leck mir die Kimme. Schon. Bin im Nether. Nether, Nether. Fuck, ich bin verbrannt. Du bist Traitor. Nein. Scheiße, ich bin tot. Warum bewegst du dich so? Was bist du? Ha, sag ich nicht. Ah. Wir sind beide Traitor. Ah, was, echt? Okay, aber The fuck, wieso bin ich tot? Mann, ich bin schon wieder weggesnipert.